Eine traurige Nachricht. Bob der Streuner ist heute verstorben. 14 Jahre alt ist er geworden. Armer Bob. Zwei interessante Bücher. Sollte jeder Katzenliebhaber haben. Es gibt auch den Film. Bob der Streuner, der lief vor, ich weiß nicht, vor zwei, drei Jahren oder etwas länger, lief der im Kino. Sicher sind noch viele Fotos von Bob drin, aber jetzt finde ich gerade keine. Armer Bob. Bob der nur 14 Jahre alt, die waren. Das ist Bob. Die berühmteste Katze in London.